Hallo mitenand, willkomme zu unsem crewinternen Mount Chiliad Hill Race, wo jetzt startet. Schubfrei, Achtung, Wanderer. Oh ja. Also für die, die es nicht wissen, es ist einfach, das Ziel ist zuoberst auf dem Gipfel. Und wenn du irgendwie einmal den Pfad verloren hast, bist du am Arsch. Tja. Gibt's noch Ja, einen das Weg? ist ein paar. Ja, nein, gibt mehrere. Ich kann schon irgendwo runterfallen. Du musst einfach einen anderen nehmen dann. Okay. Und wenn du auf den falschen gehst, hast du Pech gehabt. Aber ja, könnte schon ein bisschen besser sein als der Civic. Ja? Souverän, ey, souverän. Sieht immer noch nicht. Oh, Scheiße. Kannst leider nicht so Risiko gehen. Oh nein! Nein! Schau, Thomas! Gott! Ich hab gedacht, ich verwünsche dich noch. Nee. Gut, aus Fairnessgründen haben wir auch gewartet aufeinander, oder? Nein! Schau, schuld. Ich kann dich mal abschießen. Nein, ohne Scheiß. Hey, wo bin ich da? Das finde ich aber nicht okay. Was machen die? Ich bin da im Berg gestiegen. Ja, ich glaube, das. Zurücksetzen geht leider auch nicht. Das kommt, glaube ich, nicht gut. Weißt du was, ich komme auch zu euch. Ja, das wird schon gehen. Ich bin da oben. Bist du oben? Wo bist du raufgekommen? Ja, dort, wo ich stehe, einfach so etwa bei der Wiese. Ja, genau. Ah, okay. Also, weiter geht's. Oh, Scheiße. Nein! Ja, sorry jetzt. Hey, nein! Ja, jetzt hast du. Ja, nein. Ja. Zuerst sage ich euch noch, wo es zugeht. Und dann ist das nicht gegangen. Ja, wir sind extra auch runtergefahren davor, weil das fair ist. Ja, bist du dort oben? Mhm. Aha. Schuld, ich komm schon. Jupp. Das ist aber schön, hä? Du meinst? Ganz schönes Gebiet. Ich glaube, langsamere Autos sind schon nicht schlecht gewesen, ab und zu. Mhm. Ja, schau mal. Jetzt kommt dann der Punkt, wo es rauskommt, hä? Wo bestärker ist. Ah, nein, Ja, das geht ja noch ewig. Wie viel Wald in letzter Zeit? Nein. Der andere fragt sich nicht, wenn drei Autos hinter ihm fahren. Schau jetzt, da ist jetzt Oh, der jetzt. ganz heikle Punkt. Aber die kommen rüber. Mit den Autos easy. Civic ist nicht. Hast du nicht durchgekommen? Nein, am Schulterseite schon, während der Allrad Civic. Ja. Was ist Nein, los? nein. Was habe ich dir gemacht? Also, Oh, da kommt er nicht durch. ja gut. Wahrscheinlich der Felsen. Nein! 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 Shit, ich noch ein bisschen. Ja, dann musst du ja Anlauf nehmen, sonst kommst du gar nicht. Der Schuld ist ja genau. Ja, also, es steht ein bisschen falsch. Nein, ist nicht da. Nein, ich hänge fest. Das zweite schon. Also haben sie es dann gar nie richtig gut geschafft? Oder wie? Copatelli, ja, er schon, ich nicht. Also mit dem Civic. Ah, mit dem Civic Ah, bist du ja. gekommen. Der ist wie auf Schienen gegangen auf der Strecke. Ja. Ja, super. Das war die falsche Seite gewesen. Die Strecke könnte man so als Aufnahmeprüfung für unsere Crew machen. Muss sie ohne Abstürzen muss sie schaffen. Das wäre doch dein Rennen, das du kannst machen. Ah ja, genau. Ja, voll. No, no. Muss Über die Klippe schauen. Da ist es verdammt gefährlich. He? Schon schwindelfrei. Ich glaube, ich habe noch eine Kreuzung. Nein! No, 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 Der Knot. no! Das sieht nicht gut aus. Nein, nein. Also, weißt du? Das ist verdammt Thomas. geil. Ja, jetzt bin ich. Polizei. Ja, jetzt musst du auflaufen, oder? Oder weißt du, das könntest du Merryweather anrufen. Ja, mach ich auch. Hey, ich roll wirklich alles durch ab. Ich Schade, könnte, hast du die Kamera nicht. Ja. Ich könnte glaub gar nicht landen. Wo ist das Ziel? Nein! Das gibt's nicht. Dann wandere ich doch mal. Nein! Ich bin ins Ziel hineingeflogen, zu geil. Nein, Wo das ist ist sie? jetzt also Das ist jetzt aber verdammt. Das Ziel davor war schon so verschissen gewesen. Das letzte Mal. Ah, jetzt komme ich nicht mehr. Ah, fuck. Du musst kumpen. Schräg kumpen. Kann man laufen? Geht Laufen besser als Fahren? Shit, schon, ich steig mal aus. Ah, ja. Neue Fahrzeugteile. Ja, siehst du, es hat sich gelohnt. Ja. Ich komme nicht rauf. Das ist verdammt steil gerade da. Ja, Du ich musst so komme auch die nicht mehr. schräg raussäckeln. Ja, nicht mal das geht. Dann schaffst du es. Ah, 4 neue Kleidungsstücke, ja, hauptsächlich das. Das ist so mühsam. Kann ich einen Heli da am Berg bestellen? Auch nicht, hä? Nein, Ich glaube, Also, ich muss ja. ein bisschen. Mir ist irgendeine komische Meldung gekommen. Wo, da kannst du am anderen Berg abfahren. Ja, ich glaube, ich vergiss das. Ah, jetzt störe ich ihn aber ab. Ui, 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 ui. Ich will zeigen. Das war jetzt nichts gewesen, das Mal. Der Berg ist verdammt hoch. Oh, da kannst du besser schon. Lässig! Du, aber da hinten hat es auch eine gute Strecke zum Rauffahren. Da mit dem Auto runterspringen, das wäre. Ja, das wäre schon gut. Gott verdammt! Nein! Ich glaub's ja nicht. Da komme ich nie mehr raus. Nein. Fuck. Mein Mann ist so blöd. Thomas, hast du einen Heli? Nein. Ich könnte keinen schicken. Wieso nicht? Weil. Ja, weiß auch nicht, was steil ist. Merriweather, because security is a private matter. What can I do for you? Hast du jetzt Hubschrauber? Thank you. A helicopter has been dispatched to your area. Bei mir kommt einer. Ja, Ne? ich kann auch Weißt du holen. nicht? Keine Ahnung, wo der landet, aber mal überraschen lassen. Überraschen lassen. Okay, show us who's annoying you. Was wollen wir denn dort oben machen? Runterjumpen? Ja, irgend sowas. Kannst du das? Keine Ahnung. Ja, da das dritte kannst du. Ist ein recht senkrechter Fels, wo du kannst runterspringen. Ah, okay. Wenn sicher synchron den Fallschirm ziehen. Ja, Vielleicht können wir den Heli wieder. Hast du dein Auto noch? Nein. Ja, der Heli kann nicht landen, kurft da ein bisschen im Zeug um. Aha, ja, schiesst das Ding ab und nachher kommt er schon runter. Stürzt der Heli ab. Ja, aber er ist eben verdammt weit oben. Ja? Soll ich noch ein bisschen da ins Dorf runterlaufen? Vielleicht folgt er mir. Ja, Messi ist noch verdammt weit weg. Schulti, du kannst ja keinen Heli auf den Berg bestellen, könntest schon ein Gab holen. Schau gerade. Ach, das ist ein Schisshaus. Ja. Jetzt sollte er schon können landen, oder? Nein, hat genug Platz. Hm. Nein, kann nicht. Scheiße. Solltest du können so Noch ein bisschen weiter rauf. einen Heli, weißt du, die mit den Seilen, die solltest du können bestellen. Mhm. Vielleicht schafft es da oben. Hey, meine ist wieder gegangen. So ein Arsch. Ja, ich bestelle nochmal einen. Nicht störcheln. Ah. Hello, you're through to Merryweather Security Ja, Consulting. What can I do for you? Also da muss er vielleicht können landen. Aha, ich habe doppelt an den Unterstützungshubschrauber bestellt. Ich dumme, dumme. Call back soon. Er bleibt weit oben. Und ich stehe da unten, landet doch mal, ihr Idiot. Hey, Scheiße. Was hat er jetzt gesagt? Voll keine Töfte oder so. Nicht? Ja, das ist eben... Das Störchel, glaube ich, mal den Berg da ab und suche mir ein Plätzchen zum Landen. You must be lost, friend. Ah, zu mir kommt er nicht. Aber ist echt da der Flughafen? Merryweather, for all your private security needs. How can I help? Munitionslieferung. Certainly. An ammunition package has been dispatched. Wo bin ich da? Ammo incoming? Wo stand auf dem Mengi? Ah, Scheiß Schwein. Kopfgeld. Was, auf dich? Auf Nein, auf dich? mich? Hey, Ja. nein, wieso? Ja, weißt du gemacht. Das schießt mir eben an. Hast du das Auto geklaut? Ja, nein, ein Töpf mitgenommen von einem. Aha. Aber ich habe Heli im... Yeah. Ich habe einen Heli, ich habe einen Heli. Excuse me. Thomas, wo bist du im Tal, oder? Ja, ich bin gerade am Runterrutschen. Ich komme dich holen. Rega Einsatz. Mega geil. Das ist ja Rega geil. Rega, die Freiheit nehme ich mir. Schulti zählen Tunnel, nein, Brückenflüge auch. Brücken und Flüge. Nicht? Es gibt, glaube ich, einfach XP. Aber Ach, das musst du dann nicht die 50 oder. Das ist nicht so viel. Ich glaube, nur Monsters tanzen. Wieso bist du jetzt gestorben? Ich sag's nicht. Ah, ich glaube, das wird nicht. Ja, das ist jetzt ein bisschen schade gewesen, aber ich mach's wieder gut. Ja, jetzt kannst du noch keinen mehr bestellen. Momo, nein, den habe ich nicht bestellt, den habe ich am Flughafen mitgenommen. Ah, du bist am Hä? Mhm. Weißt du, der Mini-Pipi-Flughafen dort? Ah, ist der Auf der gerade anderen dort? Seite vom Merryweather See. Security Consulting. How can I help? Ja. A helicopter Ah, has schau, been jetzt schickt's dispatched to ein. your location. Ich habe, glaube ich, den Geil gehabt mit der Kanone und so. Ui. Hey, da hat eine hure geile Brücke, wo man dazu könnte sprengen. Weißt du, die, wo er auch im Singleplayer entgleist ist? Okay. Vielleicht nicht geleistet. Das wäre geil. Dann so ein paar Haftbomben. Ja, genau. Incoming. Kommt Get clear of the landing zone. Ja, das wär hure geil. Oder mal ich mache Kamikaze mit dem grossen Where are we going? Dann kommt so eine Mission von Aha. Würde er echt anhalten, wenn ein Heli auf dem Ding steht? Oder würde er reinfahren? Probieren, mehrere drauf Mhm. Ich. Hey, get back in here. Das ist völlig zu dumm für das Game. Hinten ist eine Mission. Nein. Muss ich alleine runterspringen? Ja, also. Oh, ich muss ich warte immer noch. Ja, ich kann gerade eins rauchen. Ja, genieß es doch wieder da. Frische Luft. Frag mich. Ist ein bisschen mit den hübschen Wanderinnen vielleicht. Das sind alles Schüsse. Schon, meistens, gell? Ja, Schuss. Vor allem die so Wanderschuhe mit High Heels, das ist geil. Wanderheels. Ja, genau. Thomas, Ja. bist du da noch? Ja, ich wollte noch schnell zu dieser Mission dort schauen, was das ist. Aha. Was ist das für das Gebäude da? Ja, eben. Können wir ein Ist bisschen aber ganz Packer spielen? Ich glaube, da habe ich auch schon Lampen gehabt im Singleplayer. Singleplayer, okay. Mhm. Ja, da gibt es einen Überlebenskampf, Gibt's? oder nicht? Mal. Da bin ich eben noch nie gewesen. Wie heisst es? Da könnten wir nachher mal machen. Ich weiss es nicht. Wo ist denn die Scheissmission? Oder da nicht? Umschlagplatz. Im Schlagplatz. Sagt mir nichts. Nein, die könnten wir nachher mal machen. Mhm. Umschlagplatz. Und los geht's. Ja, endlich, du. Ja, schon. Oh nein, bisschen gut. Ja, ich habe da ein paar tote Äste müssen rausschneiden. Okay. Schulter, wo stehst du? Ja. Wo stehst du? Ja, dort, wo wir runterspringen. Aha. Aber kannst schon lang. Da hat es eben hure Felswand. Mhm. Schau das an. Ein Träumchen von einer Felswand. Ah, dort oben bist du? Oder? Nein, das ist ein Baum. Das ist so ein bisschen eigen Nordmann-Style. Hast du bis zum Dings anstehen? Ja, im Prinzip schon. Ich habe letztes Mal da mein Heli parkiert. Parkierst Ja, weißt du, also oder? am besten würde ich euren Flug filmen vom Heli aus, oder? Ja. Hast du schon? Du springst einfach ein bisschen später als wir. Aha. Ja, von. Aha, kann ich denn gut runterschauen? Ah, du kommst da runter. Aha. So. Ist gerne Der besser. Nordwand. Ja, meine. Achtung, Achtung, Jungs. Obacht. Ja, sorry. Ich habe sie gewarnt. No problemo. So, jetzt BAM. Wo machst du jetzt? Ah, du fliegst. Ich wollte mal schauen, wie es da aussieht. Du kannst uns ja dann unten abholen und dann fliegen wir nochmal schauen. Ja, genau, für das bin ich recht. Ja. Ja, jetzt einmal filmen, Nein, dann dann können wir runter. Ah ja, stimmt, genau. Noch habe ich keinen Fallschirm mehr. 50 gehen. Ja, warte mal, was gut. Ich glaube, wenn du einsteigst, hast du wieder. Aber Ist einer dran besser oder da? Vom Häuschen. Ja, wir können beides. Wir haben ja einen Pilot. Das cool. Ist sind zwar ein bisschen klein da, aber ist okay. Ja, mit dem Fallschirm Das siehst du es dann schon. Das Also, wenn Wetter ist du grad schön. Wenn ziehst du den Fallschirm da? Relativ früh, hä? Ja, nein, könnte schon ein bisschen mutig sein. Möglichst spät. Okay. Der, der zuerst zieht, muss dem anderen Geld geben. Ja. Kohler, du bist Schiedsrichter. Der, der tiefer da unten zieht, der hat gewonnen. Okay. Ja, ich versuche es da. Wir können es ja nachher anschauen im Video, oder? Wir können es mit Zeitlupe. Ja. Wie kommst du? Also, mit Viereck. Viereck? Okay. Ja, gehen wir gleichzeitig an. Aha. Kohler zählt. Von 11 an, oder? 14. 14, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Oh! Wow! Okay, ich glaube, der Schulti ist der Winner. Schon? Ey, hure knapp vor dem Felsen gezogen. Ja, ich noch gestreift. Solltest nicht so stark runterziehen. Thomas, wo bist du gespawnt? Ja, da unten. Schau, ich bin da ein bisschen am Abend. Ich rutsche einfach durch ab. Im Hosenfüdli. Im Tal. Lecke, in Extremstbedingungen muss ich da landen. Du was für erfahrene Piloten. Was ist da los? Wo bist du? Kommst du auch? So Wo landest du? Ja, da, wenn's geht. Okay, also landen mal. Ich komme dann dort hin. Nein, da kommst du nicht durch. Kannst du zu meinem Kadaver kommen? Ah, schau. Ist zu steil, Monsieur Kohler. Also, wenn's gelangt, dann wirst du wohl auch kommen. Wo bist du? Scheiße. Ah, dort unten. Ah, okay. Thomas, du schaffst es dann. Ja, ich glaube. Wenn ich nicht den Fels drauf stürze. Jo. Du, Christian? Anderer Weg. Ja, ist eine steile Wand. Ja, musst aufpassen. Ist die richtige Schuhe angelegt. Gute Sohle. Ist Oh, schau jetzt. Jetzt hat sie mir die Uhr auf die Fresse geschwollen. Du, ich lande da mal, gell? Ja. Ich hat sich in die Luft gesprengt. Schau da kann ich problemlos. Ja. Problemlos kannst du da landen. Problemlos und jetzt. Oh. Kannst irgendwie hure schlecht so das Gefälle einschätzen. Heli. Wo ist denn da der Kollege? Das sind wirklich Extremstbedingungen. Ah, bist du jetzt gerade unter mir? Er rollt um. Oder in der Nacht. Berge. Hey, steh mal auf. Ja, weißt du, das kommt noch ein bisschen mehr runter. Ist wahrscheinlich. Oh, das ist ein Heli. Das geht schon zum Ah. Landen. Ja, das ist ein guter Landplatz. Da auf dem Büdeli. Obacht. So, da, Hügel. So, aber. Was ist denn mit dem Heli? Halt mal an, du scheiß Heli. Du, ich habe 200 RP 700. Unsere zwei Schau jetzt. Abonnenten haben, glaube ich, wieder gekündigt. Inzwischen. Nein, musst du schauen. Nein, ich schaff das schon. So. Das ist wegen dem Wind mehr das Problem. Ah, okay. Perfekt. Schau jetzt. Die ungeschnittene Version. Sensationell. Ist gut, schön, hast du es auch noch geschafft. Also. Das ist so geil. Hüri geil. So schöner Mond. Ja, ich würde sagen, das Episodenspäuseli wäre mal angesagt. Hä? Wieder schauen. Nachher geht's weiter mit dieser geballten Action. Ja, genau. Erholt euch ein bisschen von dem. Schlag auf Schlag. Ja, genau. Wieder schauen.